Okay, Leit, habe die Ehre. Es geht weiter bei Chef Life, dem Restaurantsimulator. Und der Chef da drinnen bin natürlich ich. Pass auf, Mann. Was haben wir denn? Vormittag. Vormittag heißt ja meistens vorbereiten. Ja, pass auf. Ich wollt ein bissel was umgestalten. Mein Steak, das hat mir nicht ganz so gefallen. Pass auf, des Teller. Den platzier ich grad anschlussend. Ja, das is ja. So was geht, ja? Was sagst du dazu? Platzieren wir da, gell? Dann pflanz ich da ein Steak drauf. Liegt die da gut? Passt, oder? Pass auf, die Soße. Knall ich da rein. Meine Kartoffeln. Dann nimm her. Passt das? Passt, oder? Und die Zwiebeln. Passt das? Passt, oder? Weiß man nicht, was das sein soll? Kein Plan, gell? Nimm das Grüne. Etwas Grün kommt immer gut an. Wie kann ich das denn trennen? Jetzt. Geht das? Wenn ich da bleiben tät, ich verschwind. Jetzt. Oder nicht? Den Back oder wie? Freunde. Dann mal speichern. Das sieht besser aus schon, oder? Besser als das letzte Mal. Ein Foto machen. Hey, das hier. Anrichteform verwenden. Nehmen wir. Das war das Elend davor, gell? Das tun wir löschen. Das muss langen, nicht das. Okay, Mann. War Problem gelöst. Und mir ist aufgefallen, meine Laufwege sind relativ weit, gell? Kann ich denn das umpflanzen? Warte mal. Jetzt werde ich meine Gewürze, wenn ich da mal tue. Das doch geschickter. Was soll das da sein? Gewürze. Ist das da besser? Da hab ich Rezepte. Ohne Messer muss ich nicht, oder? Gewürzregal. Geht das? Nein? Scheiße, ja gut. Hat sich schon erledigt. Ja, pass auf, Mann. Wir brauchen Vorräte, tät ich sagen. What do you need for the daily service? Was haben wir denn? 210 Dollar. Wobei, mei Lager is vull, gell? Don't need anything? Im Grunde brauch ich gar nix. Wir haben ein bissel vorgesorgt. Weiter Fleisch. Der Fisch. Getreide. Brauchen ma dreimal. Obst und Gemüse, jawohl. Passt schon. So, mal wieder Kasim. Meister Kasim? Arbeitet der nicht, oder wie? Pass auf. Ja, kann ich den? Karte gesperrt, warum? Ach so, muss ich davor machen. Na gut. Weil wir haben ja noch was gelernt, gell? Die Sommersuppe. Na gut, mach ich am nächsten Tag. So, dann sagen wir, kochen wieder ein bissel vor, oder? Dann kann das Schlimmste kommen. Und dafür brauchen wir, Moment, Mozzarella. Langt der einmal? Und zweimal. Thymian brauch ich nicht. Die frische Minze brauch ich nicht, Gurken brauch ich nicht, Tomaten brauch ich. Zwiebeln. Die grünen Bohnen koch ich auch vor. Brauch ich doppelt. Freunde, wir schnippeln. Jetzt haben wir schon richtig drauf, gell? Hört das? So, frische Pommes. Die in die Hosentaschen. Dann schneiden wir das Zeug noch zusammen. Und die Schalotten. In der Küche, wer denn? Ach so, der Kasim, komm du mal. Hey, ready to try something new today? Nein. Was sagt er? Alles außer Folgendes. Keine heißen Sachen, ja gut. Kann die voll werden? Passt da noch nix mehr rein, oder wie? Komischer Kühlschrank. So, dann brauch ich einen Topf für die Bohnen. Ja, Mann, machen wir voll. Das Salz der Suppe. Basilikum, aha. Brauch ich für die Suppe. The customers can feel it when the kitchen is not running smoothly. So, etwas Salz. Etwas mehr Solz. Und nochmal. Passt, ja? Passt, oder? Ja, bitte, die Suppe kann koche. Dabei mach ich mein Fisch. Brav, Schädel weg. Und filetiert. Die frische Seezunge. Die könnte man. Wart mal. Melieren, haben wir gesagt. Are you sure everything is fine? Don't forget, we are a team. We support each other. Was sagt er? Puttlibber. Weiter, wo mer meliert und abserviert. Und den Hering wirf ich do rein. Fürs Erste. Wart mal, was sagt er do? Kein Fisch, warum nicht? Moment, Mozzarella bleibt do. So, die Bohnen kochen, gell? Schön munter. There are some aspects of the restaurant that could be improved. Der Tobi, nein, wart mal. Der Topf. Da hab ich die Bohnen dabei, was tun da? Da hab ich die Bohnen dabei. Kann ich die wegschmeißen? Man hat die Bohnen in der Hosentasche. Wo ist er? Mein Verantwortungsbewusstsein gesunken, weil ich Bohnen entfernt hab. Lieber Gott. Wie pingelig. So, ein Steak. Der, das war nicht, oder? Da war ich schimpftenig. Hallo Kasim, ich bin bereit. We really need to do something to improve the restaurant. Können wir das beschleunigen? Da irgendwelche Tätigkeiten? Nee, oder? Nicht mein Bereich. Bin der Küchenchef. Möcht ich was gestalten? Nee, oder? Passt erst mal. Muss ich ein bissel Kohle zusammenkratzen. Geöffnet seit 5 Tagen. Ja gut, wird schon langsam. Blitzeblank. Hab ich Stammgäste? Einen. Und 10 Gäste kann ich bewirten. Ich weiß gar nicht, kann ich mein Restaurant ausbauen? Ey, die Bewertung hab ich noch nicht gekriegt. Das fehlt mir grad noch. Die Schicht kann beginnen. Wo ist meiner da? Da der Lucky, der Karl-Heinz ist auch da. Moment, der Chef geht ummi. Da sperren se wahrscheinlich gleich zu, gell? Na, wart emal. Jetzt. Bumm, Tag der offenen Tür. Fünfter Tag. Kommen Gäste, wer denn? Sie, die blöde Kuh, oder wie? Ich darf sagen, die Entscheidung ist schwer, oder? Man, bei drei Gerichten. Lucky, schreib ein bissel schneller. Wie schaut denn aus? A new order, chef. Da brauch ich Mozzarella, Tomaten, Scheiß und die Sauce. Die hab ich net gekocht, ich Depp. Das war doch Zucker und Essig. Hätt ich vielleicht auch machen sollen. Wobei, haben wir gleich. Bei der Fahrt mir, ey. Hätt irgendwas reingehört, oder? Irgendwelche Gewürze? Gewürze? Nein, oder? Bei der Frau merkt doch. Da rühren wir mal um. Aber schmeckt sowas? Also Soße aus Zucker und Essig? Kann ich mir gar nicht vorstellen. Bumm, passt. Warte mal. Da brauchen wir noch Basilikum. Das klatsch ich drauf. Und ein bissel Soße. Ja, das haben wir schon. Kevin, komm du. Haben wir serviert? Ah, warte mal. Ich Depp. Anrichten muss ich auch noch. Ich mein, ich bin ja Jungkoch. Ein paar Fehler kann ich mir noch erlauben. Ja, warte mal. Raus damit. Lucky, schwing dich um da. Thank you, it's on its way. Es kommen Gäste. Wo tut der Karl-Heinz? Der steht grad da hinten schun. Der späht im Türsteher. Baller mei Topf, nimm nur mit. Damit ich freie Bahn hab. Lucky, her damit, mit der Bestellung. A table just ordered, chef. Aha. Die Leute brauchen mal Tomaten und Mozzarella. Dann war die Seezunge. Brauch ich dafür. Die Bohnen. Die Bohnen sind schon fertig. Für die Seezunge brauch ich das Zeug noch. Pass auf, ein Dipfel. Niedrigste Stufen, gell? Und eine Pfanne. Sag mal, mein Filet, wo ist das gekommen? Die Futter dafür? Sehr fix. Hab ich doch in der Hosentasche gehabt. So, da brauch ich noch ein bissel Mehl. So, mehlieren. Wie schaut's aus? Rühr mich um. Passt schon. Meine Soße, warte mal. Seezunge. Das ist aber richtig. Guckt über, nicht, oder? Ja, pass auf, im richtigen Moment die Butter. Gewürze, nicht, oder? War mir nicht bekannt. Oder doch? Vielleicht ein bissel Salz. Braucht der Fisch Salz, nicht, oder? Warte mal, ich rühr mich um. Sonst brennt die Scheiße. Warte, das haben wir. Das dauert noch. Würzen, also. Hab ich bei der noch nicht gehabt. Ja, wurscht, weg das Ohr. Der Fisch dauert. Servieren. Okay, aus damit. Was macht der Fisch? Hammer gleich. Moment, Bohnen brauch ich. Holen wir hinterher. Da dran mal ein bissel aufgehen. So, hammer die Seezunge. Dann brauchen wir Bohnen. Die Bohnen, wie kriegen die das? Scheiße. Ich hab gleich mal wieder die Bohnen rausgekriegt. Jetzt. Ausführung A. Passt schon. Fressen kann mer's. Loki, ummer da. So, meine Bohnen schmeiß ich wieder da rum. Der dreckige Topf. Warte schon. Drei Gäste hammer gekriegt, jawohl. Das heißt, jetzt hammer Stufe 4. Die Schicht beendet, ja gut. Ich glaub, mehr Gäste sollen nicht kommen. Und artet das in Chaos aus. Das heißt jetzt auf Stufe 4. Könnt ihr das freischalten, gell? Wissenspunkte 1. Cacio e Pepe. Mach mal. Ja, dann Spaghetti, oder wie? Schaut so aus. Und das kriegen wir auf Stufe 5. Die Rinderhackbällchen in Soße. Das ist ja. Pasta di Mamma. Dauert noch. Neues Kochgeschirr. Tatsächlich. Wo krieg ich das? Backblech. So, sie putzen. Kann ich das umschreiben? Nein, kann ich nicht, gell? Nicht da gehst. Man könnte ja, warte mal. Nein, können wir nicht. Hab ich die Zutaten? Nee, oder? Nicht genug Übung. Ach so. Komm, bissel Zeit hammer noch. Probieren mer aus. Hoppala, verdreckte Bratpfann. Nicht verfügbar, warum nicht? Geht nimmer? Scheiße. Hey, ich wollt grad noch e bissel üben. Pasta mit italienischem Käse. Komm, Feierabend. Mir reicht's. Die können noch putzen. Ich geh heim. Ah, wart einmal. Nächster Tag.